Episode 3. Es ist heute Freitag, der 20. Januar und ich spiele heute für die Seat Schweiz in Schönewert. Insgesamt 4 oder 5 Sets. Sie haben mir gestern angerufen, ein Set ist jetzt noch gestrichen worden, weil sie gefunden haben, es wäre schade, weil es das mehr so ein bisschen Liftmusikmässig wäre gewesen. Aber ja, wir haben jetzt exakt 20 ab 9 Uhr. Ich muss jetzt langsam losfahren, um 10 Uhr aufzustellen. Über den Tag kann ich eben nicht aufstellen, weil sie nachher eine Tagung haben und Vorträge und Zeug und Sachen. Und da kann ich schlecht mit Soundcheck und Zeug auffahren. Darum mache ich das jetzt am Morgen, aber das ist ja kein Problem, weil Schönewert ist nicht weit weg von dort, wo ich sowieso wohne. Also kann ich jetzt sehr gemütlich aufstellen, stressfrei. Nachher nochmal heim, schön in die Badwanne, Kaffee holen und dann am Abend dort spielen. Ich bin jetzt also hier in diesem schönen Wert angekommen, im Balli-Lab. Das Wetter ist gelinde ausgedrückt scheisse. Ja, jetzt mal schauen, wo ich da genau rein kann. Es ist wie immer, oder wie des Öfteren, ein riesen Haus und niemand weiss, wo der Eingang ist. Ah, das ist ungeschrieben Eingang. Den haben wir. Jetzt also angekommen, den Eingang gefunden. Darum stehe ich jetzt hier vor einer Kaffeemaschine, die nicht funktioniert. Und das ist natürlich sehr, sehr dumm. Passiert einfach nichts, du kannst drücken und kommt nichts. Es bleibt wahrscheinlich leer. Aber ja, dann würde ich sagen, tue ich doch einfach mal anfangen mit Aufstellen und Kabel und so. Ja, ja, wirklich gute Zeit. Sehr gemütlich und wir haben hier Mission Kaffee erfolgreich funktioniert. Alles super. Jetzt müsst ihr mal schauen hier. Ist das nicht eine Knaller-Location? Und das ist meine Bühne heute. Es sieht so ein bisschen aus wie bei einem roten Teppich. Könnte dann ein bisschen Promis herstehen. Aber heute spielen nur ich. Ja. Ah, schön. Und was ganz geil ist, hier, Glasboden, wo die jungen Stockkachen siehst, nichts für Höhenangstplagte. Gehört, sie sind hier hinten. Das ist nicht dazu. Sie sind am Zeug testen. Beamer und Krümpel und Sachen und Gris d'Arrigat ist dort am ihre Ansagen wahrscheinlich am reinbretschen. Jetzt geht es um mich. Haben sie es jetzt gerade gehabt. Es gibt dann noch einen kleinen Talk. Aber jetzt im Moment warten. Warten ist angesehen. Quasi mein Hauptberuf ist warten. Aber die Jungs da machen das so gut. Auto putzen. Das wäre alles glänzt. Hier herzoomen da. Schön. Aufgestellt wäre jetzt muss ich noch schnell ein bisschen warten. Sie sind da immer noch am
Reden proben und machen. Aber das gibt mir noch schön ein bisschen Zeit. Aufgestellt ist jetzt alles schön und jetzt kann ich noch ein bisschen Kosmetik betreiben. So, dass man dann so Kabelgestürme wie das oder das. Ist natürlich so ein Anlass nicht so passend. Es ist wieder mal so weit. Ich brauche den Gummi. Wissen da, dass es nicht eine Rückkopplung gibt. In die Löcher einen Gummi tun. Nicht reinbringen. Dann sollte das eigentlich schon besser tönen. Wir müssen auch wieder eine Gitarre machen. Ja. Es sind zwei Freunde in einem Sparflugzeug einen Abendflug machen. Sie fliegen auf zu den Gipfeln und der alte Gletscher nachher. Hinter sitzt der Passagier, der was steuert, der sitzt vor. Und es rattert zum Brunnen und sie runden durch Motor. Rief der, wo hinten sitzt, und das Benzin geht aus dem Schlag. Ich bin jetzt wieder zurück im Valley Lab. Hier am Vorhang ist die ganze Sache schon in vollem Gang. Hier ist noch ein bisschen Ruhe vor dem Sturm, muss ich sagen. Alles ist ruhig. Aber wahrscheinlich wird es da heute Abend relativ lustig. Langsam ist alle werfen. Jetzt kommt ein kleines Interview auf der Bühne, wo ich befragt werde. Kreuzverhör vor Leuten quasi. Mit Christa Rigozzi, die das macht. Sie ist ja Seat-Ambassador und von dem her passt das. Und ja, wie gesagt, jetzt will ich da mal meine sportlich elegante Jacke austauschen. Gegen eine ganz elegante. Ja, dass das ein bisschen Fallen macht. Übrigens, vorhin habe ich mich ein bisschen unter die Autohändler gemischt. Und ich muss sagen, das ist ein ganz lustiges Völkchen. Hey, da siehst du alles. Da siehst du wirklich sagen wir jetzt mal, vom Typ, der aussieht, die Uhr ist nicht so, vom Typ, der aussieht wie irgendwie der David Pfeffer, der Castingshow-Gewinner, bis zum Freddy Hinz. Du siehst alles. Vom Hugo Boss Anzug voll durchgestylt, wo du fast das Gefühl hast, dass sie geschminkt sind zum Teil, bis irgendein verwaschenes Karohemli. Durchaus lustig. Und das an einem Anlass. Geil. So, mein Interview ist vorbei auf der Bühne. Jetzt ist 4 Uhr ab, um halb geht es das erste Mal los. 3 mal 20 Minuten mittlerweile noch. Die 2 restlichen Sets haben sich rausgestrichen aus Mangel an Zeit, wie das halt so geht, also Anlässe. Aber mittlerweile auch eingetroffen hier im Valley Lab. Schönen Wert, Melanie! Salut! Yeah! Ich freue mich mega. Sind wir parat? Ja. Ja. Ja, ist Gut, du weißt, wo hocken, gell? Ja. Auf der rechten Seite, ich gehe links. Und nachher wollen wir mal schauen, wie die Autohändler abgehen. Ja, voll. So sieht das aus, wenn der Scheibe schnell in der Pause noch die Liste ändert. Das
Problem ist folgendes, es ist nicht wirklich konzertmässig. Es ist so ein bisschen gemilde ausgedrückt Verhalten. Und das bedeutet, wir müssen jetzt auf die Setliste schnell ein bisschen pimpen, dass, dass ein bisschen Stimmung in den Laden kommt. Schliesslich ist ja das Set und nicht irgendein Automat. Oder? Voilà. So, ist wieder ein bisschen schön. Ich kann es schon lesen. Ja, du schon. Eben, ich muss ja noch. Ja, es ist vorbei. Es hat doch noch funktioniert. Man staune. Rubrik Witz des Tages. Du darfst loslegen. Also, es sind keine zwei Schulkollegen drauf. Der Hans und der Fritz. Dann hat der Fritz gesagt, Sally Hans, geht's gut? Dann hat der Hans gesagt, er ist jetzt nicht mehr Hans, er ist jetzt Sean. Als Amerika eine grosse Farm, am Morgen ein bisschen Veranda liegen, dann mit John Deere ein bisschen Zacker fahren, dann ein bisschen auf Veranda liegen, dann gehört es Mittag fressen, dann mit John Deere noch ein bisschen Zacker fahren, dann gehört noch ein bisschen Veranda liegen, gell? Dann haben sie noch ein bisschen geschnurrt zusammen, dann ist dieser Hey. Dann hat die Frau gesagt, du, der Hans, bist du ein Kollege, der ist jetzt nicht mehr Hans, der ist jetzt John. Die Frau ist Vreni, die ist auch nicht mehr Vreni, das ist jetzt Veranda. Das war es. Mittlerweile ist es 1 und ja, ihr seht, alles ist eingepackt. Jetzt noch schnell einladen und nachher, ja, dann ist es hey, und morgen irgendwie in aller Herrgottsfrühe wieder auf Richtung Bern, Papagallo Gollo. Ich will schlafen. Ciao, ciao.